Schleimkraxler Schleimkraxler Möchtest du da mal mitmachen? Schleimkraxler Ich habe ein gutes Eindruck vor dir Ich bin gerade in Bern und bin da bei einer Firma die stellt Schleimkraxler her Wird wild kann ich ja mitbringen Ich leg dir auch die Geld vor Das ist kein Problem Crazy Typ einfach, Alter Schleimkraxler Ich war jetzt eigentlich gut gemacht Ich hab den Glenn nach vorne gestürmt Du kannst ja die Abkürzung nehmen Aber die ist halt riskant Weil wenn einige springen Ok, da bin ich vorbei Wo bist du? Ich wurde vom Ball getroffen Du kannst auch direkt da hochspringen Das ist irgendwie crazy Boah, fuck Ich hab's nicht gepackt Ich auch nicht Ist zu viel los da Bin durch Du? Nur nicht Nein Nein Ausgeschieden Ja, ist ja Maul Ich bin wie der Rutschigong im Schleimkraxler Ich hab's in deinem Video gesehen Ich hab's nicht gepackt Ich hab's nicht gepackt Ich hab's nicht gepackt Der Team Maul ist ein richtig guter beim Schleimkraxler Ich hab's gesehen Der macht das echt klasse Das könnte auch ein E-Sportler sein Und guck ich ob wir den beim FC Bayern unter Vertrag nehmen Der Team Maul ist ein richtig guter Schleimkraxler Fick mein Leben Fick mein Leben Ich bin der dümmste Mensch der jemals gezeugt wurde Wirklich Wirklich, Alter Ich bin der dümmste Mensch der jemals gezeugt wurde Wir fliegen Ich muss auch einfach eins werden Ich muss auch einfach eins werden mit meinem Menschen Jungs, ganz ehrlich Ich hab mich dazu entschieden eins zu werden mit meinem Menschen Ja, aber bist du nicht Ja, ich konnte ja die Farbe nicht mehr ändern Du bist Blue Ich muss auch einfach eins werden mit meinem Mann Ich muss danach die Farbe wechseln Ich find das schön gemacht, Achtung Alles klar, wieso Läuft Ich muss auch einfach eins werden, weißt du Egal, ich bin äh Meine Farbe passt Ja, Herr, selber Ich bin jetzt in Blue Muss auch einfach eins werden, Digga Mit bisschen Pink noch dabei, weißt du Qual ich dir? Willst du es mal anbeißen bei mir? Ne Wird jemand anbeißen bei mir? Vor allem das Problem ist bis die Scheiße wieder raus geht, Alter, ne? Aber es kam grad zu über mich auf der Toilette Danke für nix, ihr Wichserle Gut reingeschossen Boah, kommt da grad ein Pult geflogen Boah, zum Glück leider das Ding überwindet Und dann krieg ich vom Vendilator ein Gong Jawohl, bin vorbei Verschwind von mir Müssen wir jetzt halt die Farbe danach anpassen, ich hatte leider keine Chance mehr Timo hat euch klein gemacht Ah, euch klein Simo, dein Gameplay sieht man nicht Oh shit Ich will doch Guck, die eine sagen so, die manche andere wollen es auch gar nicht sehr Ach du Scheiße, der hat mir den Gong verpasst Ich hab dich mit runter gerissen, ne? Okay, hab's noch Jawohl, bin ich doch Oh God What the fuck? This is a safe call Erste Krone mit der Frisur jetzt Let's go Alter Wenn ich jetzt keine Krone hole Mit dem Bartblau Geh ich komplett blau Aber ich glaub das kriegt man nicht mal raus, oder? Krittisch Peter White bestoßen Man muss ein bisschen mit dem Spiel gehen Bitte nicht Schlemmklecksler Das ist easy Das geht klar Schlemmklecksler ist schon Schmutz, ne? Ja, ist eklig, einfach wirklich eklig Aber das war wieder Ich muss, glaub ich, bei dem Schlemmklecksler War voll gut, dass ich abgewahrt hab Die andere vorrennen lassen und dann nachgerutscht Ich war wieder als Erster und bin wieder direkt in den Scheiß-Drecks-Pulk reingekommen Wo bin ich nur statisch und ich glaub hinten, hä? Na jo, vier Ganz hinten, ja Mein Tic-Tac Ich glaub ich muss mein Superman-Kostüm einfach wieder machen Das war schon, das war schon Baba, Digga Superman Ich muss irgendwas mit, ja, Ehre sagen Digga, wie los kann man sein Direkt in den Schlammi reingfallen Ja, ich fall direkt hinterher Ja, hör, aber mich wieder beleidigt, ne? Außen ist es eh scheißegal, du musst nur in eine gute Strudel reinkommen Boah, ich bin im ganz guten Strudel, du Ich bin im schlechtere, aber Ich hab dich grad überholt, ne Strudel Ja, boah, ich bin aber mit in eine gute reingekommen jetzt Bin auch mit drin im Gude, bin direkt vor der Tür Jetzt boxen sie viel Jetzt bin ich hier drin Läuft bei mir grad gut Ich hab ne kleine Gong kassiert Ich hab grad nen Sprung gemacht um dem Gong aus dem Weg zu gehen Jawohl, sehr gut, bin auch gut Jetzt baller ich Pause entlang Ja, baller, ich baller auch grad los Baller lo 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 So ein scheiß Ding ist vor mir, ich kann das, ich kann das überholen Und geh hier rein, bleib nicht dran Bin auch drin Block Party, oh fuck ich bringe nebenauf das ding drauf stellst du dich hin ich versuche es mal aber dann fliege ich raus soll ich es ja suchen ich glaube wir versuchen das echt weil es ist schon gut oder haben sie den gefixt komm ich gehe links also links an den rand ne stell ich mich hin ich kann nicht mal hin ich kann nicht mal hin ich lass es ich dann stell dich hin ich will es machen moment ich muss erstmal da hin komm rüber steh komm rüber hier komm das ding ich bin auf dem rand hoch das geht es aber auch gar nicht mehr ist da ein pulk aller ist zu krass armen ja zick zack aber nach zick zack alter armen ja zick zack hier ist ja so viel los ich bin gefallen wie ich dich gerade noch vorbeigewengelt du lebst am limit bro ohne fleiß kein preis ich bin blind reingesprungen ich auch zu früh gesprungen fuck oh dann gerade noch so geschafft und tschüch alter jawohl was geht mir gerade ab dicker das habe ich noch nie gesehen die wollen mich wieder rüber schweißen armen ja zick zack armen ja zick zack mit final lauf ich versuch es wieder die taktik war vorhin alles verkehrt einfach nur ich werde festgehalten von so einem wichser aber wenn man zu weit vorne ist es auch scheiße aber dann ist es gewängelt immer groß daneben ist ein weg bei mir ist auch einer ja bei mir nicht wo bist du ich gehe jetzt den hier habe ich ja gut war ja ich habe das nur gefliegekompusse der amnian zick zack lauf einer weiter weil er meiner steht wieder fels in der brandung wie der rock digger stehe ich da drin und flex mit meinem bizeps darum dass es gerade so alle abprallen alle an meinem bizeps es geht noch mal safe links oder rechts ich wurde runtergeschmissen ich wurde runtergeworfen was war das für ein hechsprung digger von mir ich wurde runtergeworfen haben wir ja zick zack ich wollte gerade springen wurde runtergeworfen haben wir ja zick zack hopp jungs alle die bücher jetzt hier rein hopp vips alle neue die heute für 99 cent in die wipp-up army gekommen sind haut mal einen rucksack raus egal was haut ihn raus haut ihn raus bart wird blau ja aber die geht auch mann kannst du holen kommen ich glaube schon wirklich bis auf einmal immer im finale finale infagrande pcs ist video hochgeladen auf tc2 das wird schon wieder bock eklig das sehe ich jetzt schon wieder packst du packst du packst du ja dicker ich bin jetzt schon am arsch ja es macht nichts die feld hat ich will mich sprung ne packst du es dann inne rein jungs soll ich pokern auf der platte soll ich pokern oder soll ich springen auf der platte soll ich stehe jetzt ganz allein auf der platte soll ich stehe ganz allein auf der plattform jetzt wird es halt eklig die ja ja sprit Sprich doch, du faules Tick-Tack! Sprich! Wart bitte mit meinem Sprechen. Warum sprichst du nicht? Faulisch, du Kacke, dieses Tick-Tack, das sortiere ich jetzt aus. Ich geh da raus, ich will es halt mal sehen. Boah, fuck, ich hab mir das voll ins Auge geschossen. Ich muss schnell rauswaschen, das wird sonst hart. Das muss mein Mensch jetzt bearbeiten. Der Vollgeist-Spieler eures Vertrauens.